Howdy und schön, dass ihr wieder da seid zu Minecraft Life in the Woods. Ja, das is ein bissel lang her, dass ich Minecraft gespielt hab. Ich weiß schon gar nicht, was wir da machen wollten. Aber eine Sach weiß ich schon noch. Dass ich mir einen Tunnel oder halt eine Bahn zu uns bauen wollt. Zu unserem anderen Ding, zu unserem Hauptding. Das haben wir da, okay. Da haben wir Pressen. Was ist da? Ah, das ist das Zeug drin. Aha. Geht's da hin? Ah, da ist das. Aha. Jetzt schon richtig. Na, da muss ich mal. Da muss ich Dings mal schauen. So. Haben wir Essen dabei? Wo ist denn unser Essen? Nichts zum Essen dabei, oder was? So. Ach ja, stimmt, da unten wollte mer das bauen. Ich weiß schon gar nicht mehr genau, wie ich das wollt. Das ist natürlich schlecht. Weil ich so ewig lang nicht mehr aufgenommen hab, Minecraft. Und halt auch nicht mehr gespielt hab. So. So. Schauen wir mal, ich glaub, das ist am Ufer drinnen. Was ist gerade? Schaut ganz gut aus. Okay. Nehmen wir mal das, was da ist. Machen wir mal ein paar Dinger da. Ich wart mal. 29, ja, das ist halt einfach fast gar nix. Aber hey, ist ja wurscht. Hauptsach die Kühe haben mal ein Home. Bam, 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 bam. Ich will jetzt schon wieder labern und Dinge. Ich weiß echt noch nicht, wie ich das haben möcht. Mir grad mal so in den Sinn gekommen. Ich hab mir das noch überhaupt nicht so überlegt. Beziehungsweise ich hab's mir wahrscheinlich überlegt, aber ich hab's schon wieder voll verpennt. Kann ich mir schon irgendwie vorstellen, wie ich es wollt, aber wie ich das jetzt hinkrieg. So, jetzt nehmen wir mal Essen. Also wir brauchen auf alle Fälle Ton. Das ist schon mal klar. Und den werden wir uns jetzt auch suchen. So. Eisen haben wir dabei. So viel Scheiß dabei. Weg damit. Braucht man auch nicht, den nehmen wir mit. Die tun wir weiter einer. Okay. Nehmen wir uns noch zwei Stacks Ding mit. Zwei Stacks Cheesies. Und die war dahinter. Dann machen wir uns noch Schaufel. Das nehmen wir einfach mit. Gut. Das ist, glaub ich, grad noch, gell? Dann gehen wir nochmal schlafen und dann gehen wir auf zum Ton suchen. Ah, die Musik ist mir schon abgegangen irgendwie. Aber das ist mir schon abgegangen. Ja, werd da safe noch irgendwo was sei, da ware ma, glaab ich, schon teils. Schaue ma mal. Grasblock. Gras. Da is was. Ton. So. Da is noch. Da schaut's net so danach aus, gut. Tun ma des außer da. So, jetzt muss ich da wirklich hinter die buddeln. Des mal Erden. Dun, dun, dun. Mache ma da mal zu. So, dann is da herum noch. Ah, wie ma dafür net so lang braucht haben. Aber wenigstens haben ma jetzt wieder e bissel was. Des Hauptproblem is ja net des, dass ma des sammeln müssen, sondern dass du immer viele brauchst für en Block. Un ma einfach übelst viel Blöcke brauchen. Hey, war überall Luft. Über Wasser. Da is aa noch, ja, schee. Oh, jetzt is da genau. Natürlich aa noch, klar. So. Des hammer, des hammer. Kurz kratzen un dann geht's wieder weiter. Die Frage is, wo is doch noch mehr? Brauchen mehr Ton. Da is Kies. Da werd wahrscheinlich nichts sei. Natürlich. Eh klar. Unterm Eis. Ich will so verarschen, Alter. Okay. Da her. What? What the fuck? Aufsammeln kannst du's natürlich net. Weil's rumbuggt. Hä? Liegt da grad ernsthaft e Fisch im Wasser? Meine Fresse. So, der war jetzt mal weg. Des noch aufsammeln. Ich find's irgendwie schad, dass du kein Ton selber machen kannst. Oder dass du halt so Dinger irgendwie am Land findest. Unter der Erden oder so, weil eigentlich is ja Lehm aa unter der Erden. Im Normalfall. So. Ich hab gemeint, dass uns der Ton, was ma haben, leicht reicht. Ja. Servus. So, jetzt kommen ma net drum herum. Aber da, wart mal, da is aa Luft, cool. Ja, wenn da schon Luft is. Okay, des is Sand. So, jetzt aber. Stein, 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 da is noch. So. Ja, ich ruckel ganz schön rum grad. So, schauen mer, wie viel haben mer jetzt? Oh. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Sieben Stacks, die haben mer sortieren. Hat's auch sieben Stacks? Na, acht sogar. Acht Stacks. Da kriegen mer genau zwei Stacks Dinger raus. Und dann kann man nebenbei schon mal schauen, wo mer unser Ding hinbauen, wenn mer's in den Ofen schmeißen. Ach, das ist wirklich ums Eck. Interessant. Schauen mer, ob da noch was drin ist, weil man weiß ja nie. Ah ja, natürlich ist da noch was drin. Immer schon mal dabei haben. Irgendwann braucht man sicher noch mal. Das ist Blauschiefer, okay. Blauschiefer, Blauschiefer. So, erstmal an die Luft. Da ist auch noch was. Nehmen mer natürlich auch mit. Wär mer ja blöd, wenn mer's nicht da hätten. Uff. Ich hätt gern irgendwas, dass ich mehr Luft haben kann. Das wär geil. Oh mei. Ist halt Minecraft, gell? Oh, Luft. Meine Güte. Schaut gar nicht aus wie Ton vor oder was. Schaut eher aus wie Sand. Huch, da ist aber wieder viel drunter. Da ist schon gemeint, da ist nochmal was drunter. Ja, wart halt. So. Ja, ein bissel was können mer noch mitnehmen. Dann haben mer eh schon voll. Obwohl, wir können was auch abschmeißen. Das ist halt auch der Scheiß, was mer dabei haben. Ja, das ist ganz schön. Ich denk, da ist nicht so viel Ton. Wieso haben wir dann letztes Mal bloß so wenig gesammelt? Was ist denn los gewesen mit mir? Hä? Luft. Sollt mer mal kurz so ein Luftding bauen. So. Da haben wir jetzt Luft. Da, da, da. So, da, zieh. Weiter geht's da. Oh. Ich tät das so gern mal irgendwie Oblivion oder so spielen auf dem Channel. Aber das Hauptproblem ist, ich hab zwar die Original-CD und Ding, aber das läuft bei mir nicht. Ich hab kein, hä? Ich hab das doch grad abgeschmissen. Hä? Ich check's nicht. Da ist nix, aber da ist noch. Komisch. Das da her, das da her. Ich glaub, jetzt haben wir dann genügend für unser Ding. Für unser Kuhstall, so, jetzt halt. Is mir der Name nimmer eingefallen. So, jetzt schmeißen wir mal was ab. Na, nit i. So. Danke, dass du das mitnimmst. Find ich gut von dir. Da müssen wir unbedingt haben. Das is en Sponen, aber nein, es spont da nix, glaub ich. Aber ich mag die Nacht trotzdem nicht. Die Nacht mag ich trotzdem nicht. Aber den. Mau. So, ein ins Haus. Puh, kalt is auch schon. Ui, da is das viel. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Fast 14 Stacks haben wir mitgenommen. Ich bin das so gewohnt, dass ich auf Ding druck. Auf E. Weil ich letztes Mal Star Wars gespielt hab. Oh. Mal ganz kurz, ne, also denkt so, okay. Dann bist du es wieder gewohnt von Starbound. Is dann auch nicht so geil. Der mal schnell die 16 Dinger hier. Und dann lasst man das da mal durchlaufen, aber ich glaub, dass wir da irgendwann mal nochmal umbauen müssen, dass automatisch Kohle nachgeht. So. Hey, warum is denn da noch ein Ding? Warum is da noch? Sagt mir das etwa? Was hat denn das da noch da? Ba, ba, ba. Drei, vier, ba, ba, ba. Ja, langsam wird's ja, oder? Langsam wird's ja. Jetzt haben wir dann bald unseren Boden und dann können wir da aufmachen. Dann geht das auch schon wieder viel einfacher. Haben wir da nicht zwei Türe gehabt? Oh, wir haben hier unten vielleicht eins eingebaut. Ja, ich lass du recht gleich wieder. Ja, haben wir so viel schon wieder. Haben wir da nirgends eine Tür eingebaut? Hä? Ich denk, da hat er sicher eine Tür eingebaut irgendwo. Dass wir da aussehen können. Anscheinend nicht. Den wir den Zaun da abbauen, oder? Den müssen wir den da weg. So. Den machen wir bis dahinter, oder? So, da machen wir zu. Da machen wir so. So, das lassen wir einfach doppelt haben. Einfach so als Abschluss vom Ding. Da können wir so nicht machen, weil wir da noch höher müssen. Sonst hüpfen sie da raus. Natürlich nicht so geil dann. Aber wir suchen uns jetzt mal einen Platz für unsere Bahnstation. Schauen wir auf den Atlas. So, hier müssten wir Die Richtung müssen mer erst mal. Schauen mer mal. Dann kann mer jetzt natürlich bei uns im Keller dort unten einbauen, die wo da unten aussieht. Das wär aa mal geil. Dass dann von da unten das aussieht, siehst. Dann müssen mer da. Jetzt schauen mer mal. Schaufel. So, da kommt der Boden. Und jetzt sehen mer uns mal da viere graben, wo mer da hinkommen überhaupt. Das kann mer natürlich schon machen. Oder also entweder macht mer da jetzt komplett der U-Bahn oder mer macht mer eine, die wo oben geht. Kann natürlich auch sein, dass mer irgendwo anrennen bei einem Hausteil. Machen mer mal kurz hell da. Wieso hab ich eigentlich auf einmal so viel FPS? Bin ich gar nicht gewohnt, immer 60 FPS. Und jetzt hab ich heut Update gesehen von Minecraft, also irgend so Update, das wo man normal installiert, so 13b irgendwas, keine Ahnung. Also vom normalen. Und da haben sie einen Komposter eido und in den Komposter kriegst du Knochenmehl draus. Die Logik einfach. Was mach ich mit Knochenmehl aus dem Komposter? Das ist erstens total unlogisch, weil es nicht echt ist. Weil es passiert in echt auch nicht. Also, kannst du gleich wieder in Tonne kippen, das Update, weil es eh für den Arsch ist. Na? Ja, da machen wir was hin. Dieses, also manchmal verstehe ich das nicht, wieso sie bei Minecraft so einen Schmarrn machen. Macht das ja wie alle anderen auch ganz normal. Wo ist denn da unser Keller? Safe haben wir schon irgendwo anders. Ja, wir haben doch sicher schon übers Haus drüber. Natürlich. Aber schon viel zu weit. Aber wieso finden wir unseren Keller nicht? Jetzt wart mal, da schauen wir jetzt mal. Obwohl, aber, hä? Jetzt wart mal. Können wir ja schauen, wo das ist. Also. Frage ist, haben wir da, jetzt hab ich natürlich wieder nicht geschaut, weil unten ist aus irgendeinem Grund das mittig gewesen. Okay. Hä? Jetzt haben wir ja bloß drei. Jetzt wart mal. Ah, okay. Also auf der rechten. Der rechten, wenn du auf Brücken schaust. Ja, rechten. Die da müsste es sein. Oder? Ja. Ja. Da. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Fünf, sechs. Sechs wieder. Ah, deswegen. Weil wir da ja nicht haben. Weil wir da ja nicht haben. Dann machen wir da mal einen Tunnel rüber. Schauen wir mal. Na, wieder ja viel zu weit gegangen. Jetzt machen wir da mal wieder zu. Ich bin ja schon Sandstein, das haben wir bloß auf einer Seite gehabt. Ja, wenn wir das jetzt mal irgendwann aufmachen müssen, dann ist es nicht so schlimm, weil da können wir leicht die. Okay. So. Dann geht das da so aussehen. Genau. Weil ich würd mal sagen, die U-Bahn-Station, die bauen wir jetzt halt erstmal in der nächsten Folge. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Abo da, wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habe die Ehre.